Eine Berliner Legende der 20er und 30er Jahre ist Claire Waldoff. Erleben Sie Angelika Mann als kraftvolle Krawallschachtel aus dit Berliner Milieu an der Tribüne. Wer kann jetzt absolut Sie recht herzlich in unserer Mitte, Frau Claire Waldoff, bitte um einen Applaus. Trotzdem laufen, trotz und quer, sie sind an mir eben nachher. Mir hat ja die Natur verliehen, die schönsten Männer von Jana bekannt und berühmt geworden ist sie natürlich durch ihre Lieder, die was ganz, das war was ganz Neues, diese Gassenhauer, die sie so frech und so selbstbewusst und ja, so ehrlich vorgetragen hatten. Ich glaube, ihre große Stärke war halt ihre Wahrhaftigkeit. Ne? Halt, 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 Moment! Wie sehen Sie denn aus? So sehe ich immer aus, wenn ich singe. In Hosen kommt überhaupt nicht in Frage. Die Hosen gehören zum Liederdirektor. Eine Frau in Hosen ausgeschlossen. Ich bin, wie ich bin, oder überhaupt nicht. Jedenfalls kann ich sie nicht in Hosen auftreten lassen. Nicht in meinem Hause. Dann verzichte ich auf das Lied. Ah, das ist mein Kleid. So was ist Kleid, also wie ich reiße es mir im Felsen vom Lager. Nein, wirklich, ich klatze so wie ich. Unbedingt singen. Ich wollte immer unbedingt singen und das verbindet uns und dann fühle ich mich ihr natürlich auch sehr verbunden, weil sie eine absolute Powerfrau war und ich denke, das bin ich auch. Und von da an ging es bergauf. Ich war die Rosine im Programm. Berlin schloss mich in sein Herz und ließ mich nicht mehr los. Das zahlende Publikum bestand leider zunehmend aus Feine Pinkes, die das ungemein lustig fanden, als Penner und Proleten zu verkleiden. Naja, habe ich mir gedacht, Doofheit ist auch eine Gabe Gottes. Aber man muss sie nicht missbrauchen. Und sei doch mal nicht so gut, na, was ja hier. Ich werde mal nicht gut, was ich auch Also versuche ich, sie so darzustellen, wie ich mir vorstelle, dass sie gewesen sein könnte. Und da ich glaube, dass sie mir vom Temperament her ein bisschen ähnlich war, denke ich, muss ich es auch so machen. Ich